Ich dachte sowieso nie jemand drauf, aber Dinger werden nur schwarz und dann krustig. Ja, und innen drin ist noch schön weich. Hier unsere Trockenmal-Bruderrunde am Stockbrot essen. Und hier fangen wir mal bei Willi an. Willi? Danke. Danke. Willi bedankt sich zuerst bei seinen Eltern. Christoph! Hallo. Hast du eine Wurstpfanne? Annemarie? Claudia? Meine Schwester. Sabine? Anna-Maria? Nein. Nee. Wie heißt du nochmal? Miriam. Ja, Miriam. Nathalie. Nicht. Und hier sagt schon alles, oder? Die hässliche Lache. Freier! Ein Hoch auf Freier! Und hier ist Janoschkind. Und hier ein Bauer. Und hier ein Christiane. Theodosia. Und hier ein Josef. Wo ist deine Maria? Lisa! Lisa! Gotcha! Pisalde. Ja, mal runter. Und der Marc. Ich heiße Felix. Oh, ich habe gerade gedacht, du wirst. Egal, dann ist das der Felix und das ist der Marc. Ey, mach mal Hummer. Und da sind die zwei Kunden. Peace, Alter. Ich hätte es auch hingeschuckt. Mhm. Ja, mich auch. Und hier Lehrmeister, Lea Bauer mit ihrem geilen Wurststängel. Und hier der leckere Brotteig. Ja. Scheiße, jetzt kriege ich nicht mehr ab. Flatsch. Und hier die genialen... Keine Ahnung was. Guck mal, mein schönes Steak. Süß. Also Lea, nicht so pervers denken, gell? So pervers, du das ist gerade Nicht im Feuer. Hier, Markus, ein Stecke. Ey, wo hast du deinen Stecke nicht gemacht? Mimi, machst du mir? Ja, können auch helfen. Und hier die Erwachsenen, die uns hier unterstützen, dass wir das überhaupt alles machen können. Herr Votteler. Dann nimmt das auf. Ja. Was ist der? Ja, ich nehm's auf. Der Janus, der Hausmeister von Eichendorf-Schule. Ihr von Zitrone Tee. Und Martina Bauer. Und hier noch die Frau Religionslehrerin. Und natürlich Andreas Fein.